Hallo Leute, es kommt zu einem neuen Video auf meinem Instagram-Account. Ja Leute, in dieser Serie, die ich jetzt mache, ist es die Musik-Übersetzungs-Playlist. Es ist ein sehr einfallsreicher Name. Und zwar werde ich in dieser Serie euch bestimmte Titel nennen. Wie jetzt den ersten suche ich mir aus, den Titel. Es ist auf Englisch und den werde ich übersetzen. Ich sage euch zuerst das Englische und dann das Deutsche. Wenn ihr wollt, dann schreibt mal ein Lied, was euch gefällt, in die Kommentare. Und ich mache das in einem Video. Ja Leute, dann sehen wir uns gleich wieder. So Leute, das erste Lied ist von Britton Chabino. Und Killer Kennedy. Das ist jetzt nicht so bekannt. Das Lied heißt Begin Again. Ich werde jetzt nur mal im Internet recherchieren, ob es demageschützt ist. Ob ich euch das komplette Musikvideo, es geht auch nur 1 Minute 42, hier einblenden kann. Weil ich will da nichts hier einblenden, was ich nicht darf, was rechtlich geschützt ist. Und zwar, na, gucke ich jetzt mal und dann werde ich es jetzt einblenden oder auch nicht. So Leute, ich habe das Ganze jetzt hier mal aufgeschrieben. Das ist natürlich nicht der ganze Text. Schreibe ich nochmal neu. Also nicht nochmal neu, noch weiter. Ja, nochmal vorab. Alle Angaben sind ohne Gewehr. Und übrigens, das hier ist Killer... Äh, Kühler. Bestimmt. Das ist Killer Kennedy und das hier ist Britton Chabino. Sie spielen beide in The Walking Dead mit. Was auch meine Lieblingsserie ist, was ihr auch anhand dieses Plakates sehen könnt. Ich lasse euch das Musikvideo jetzt auch nicht einspielen, weil ich mir nicht sicher bin, ob man das jetzt wirklich hier auch einfach hochladen darf. Weil ich habe gesehen, das kann man sich bei iTunes kaufen. Wenn man sich das so kaufen kann, denke ich mir nicht, dass man das so hier auf YouTube einfach so hochladen kann. Ja. Es geht los. Wenn du in dieser Welt zwischen Hoffnung und Vertrauen verloren hast, kannst du deinen Ängsten nicht begegnen, dann bist du nicht stark genug. Du hältst ein Bild in der Hand, das sagt, dass der Tod lebendig ist. Your eyes are blind when trust by your sight. Deine Augen sind blind, denn die Wahrheit an deiner Seite ist. You took us in, when we were broken. Sie nahm uns ein, als wir zerbrochen waren. Taking two steps back, trying to start again. Als wir Schritte versuchten, wieder zu starten. Drawing a line between. Love and sin, can you begin again? Can you begin again? Wow, can you begin again? Sie haben eine Linie zwischen Liebe und Sünde gezogen. So können sie wieder beginnen. Wieder und wieder und wieder. So Leute, ich werde jetzt das Ganze nochmal komplett auf Englisch sagen und dann nochmal auf Deutsch. Und ja, dann bis dahin. So, und jetzt beginne ich damit. You hold a picture that says, death is alive. Your eyes are blind when trust by your sight. You took us in, when we were broken. Taking two steps back, trying to start again. Drawing a line between love and sin. Can you begin again? Can you begin again? Wow, can you begin again? Wenn du in dieser Welt zwischen Hoffnung und Vertrauen verloren hast, kannst du deinen Ängsten nicht begegnen, dann bist du nicht stark genug. Da hältst du ein Bild, das sagt, dass der Tod lebendig ist. Deine Augen sind blind, wenn die Wahrheit an deiner Seite ist. Nahmen sie uns ein, als wir zerbrochen waren. Als wir Schritte, als wir Schritte versuchten, wieder zu starten. Sie haben eine Linie zwischen Liebe und Sünde gezogen. So können sie wieder beginnen. Immer und immer wieder. Ja Leute, dann folgt mir jetzt hier auf Instagram, wo ich sie auch hochlade. Ja Leute, bis zum nächsten Mal. Tschüss.